Unter dem Strahl der Scheinwerfer ist schon wieder der Mai gekommen. Franco Apache Brice samt roter Schwester Versini bereichern, ermutigt von Bekovas bewährtem Lächeln, die Story von Old Firehand mit indianischem Charme. Alfred Forer übersetzt das Western-Epos, das Radeboils fantasievollstem Hirn entstammt, in filmische Realität. Hier wird jener lässig praktische Humor versprüht, der uns im Alltagsleben so selten gelingt. Im Studio Hamburg reagierten am Schlips...